Das verborgene Tal der flüsternden Riesen. Atme tief ein und langsam wieder aus. Spüre, wie sich jede Anspannung in deinem Körper löst und du immer ruhiger wirst. Stell dir vor, du liegst in einem weichen, gemütlichen Bett, dich in eine warme Decke hüllt. Ein sanftes, goldenes Licht flutet den Raum und du hörst das leise Knistern eines Holzofens in der Ecke des Zimmers vor sich hin prasseln. Draußen ist es ruhig, nur das entfernte Rauschen des Windes in den Bäumen ist zu hören. Der Raum ist von einer angenehmen Wärme durchzogen und der Duft von altem Holz und feuchtem Moos steigt in die Luft. Langsam öffnest du deine Augen, anstatt die gewohnte Decke über dir zu sehen, blickst du hinauf in einen weitläufigen Sternenhimmel. Ein sanfter Nebel zieht durch das Tal und die kühle, klare Luft umhüllt dich wie eine sanfte Umarmung. Du liegst auf einem weichen Moosbett und der Boden unter dir fühlt sich lebendig an, fast als ob er atmete. Um dich herum erhebt sich der Wald. Die Bäume stehen hoch und mächtig, ihre Äste im Wind wiegend. Es fühlt sich an, als hättest du einen geheimen Ort betreten, der nur in den Erzählungen der Ältesten existiert, das verborgene Tal der flüsternden Riesen. Dieses Tal war einst ein Ort, von den Menschen gemieden wurde aus Angst vor den riesigen Wesen, die in den tiefen Wäldern lebten. Es hieß, Riesen könnten die Stimmen der Sterne hören und mit den Bäumen sprechen. Doch längst schon hatte sich der Schleier der Zeit über das Tal gelegt und niemand wusste mehr von seiner Existenz bis jetzt. Langsam erhebst du dich und das Moos unter deinen Füßen gibt sanft nach, als du dich aufrichtest. Ein geheimnisvoller Ruf dringt in deine Ohren, als ob die Natur selbst dir etwas zuflüstern möchte. Du folgst dem Klang, der dich immer tiefer in den Wald führt. Die Bäume werden dichter, Stämme von knorrigen Ranken umschlungen und der Nebel wird immer dichter. Doch es ist nicht düster, sondern beruhigend, fast wie eine sanfte Umarmung der Natur, die dich in ihrem geheimen Reich willkommen heißt. Schließlich öffnet sich der Wald und vor dir erscheint eine weite Lichtung. In der Mitte der Lichtung stehen sie, die flüsternden Riesen. Ihre Körper sind von Moos und Efeu überwuchert, ihre Gesichter von der Zeit gezeichnet. Doch ihre Augen leuchten in einem warmen, goldenen Licht, das den gesamten Raum zu erfüllen scheint. Du spürst, wie ein Gefühl von Ehrfurcht und Staunen in dir aufsteigt, während du in ihren Blicken versinkst. Diese Wesen, obwohl riesig und alt, strahlen eine Weisheit aus, die Jahrhunderte übersteigt. Die Riesen sprechen nicht mit Worten, sondern in einer Sprache, die du tief in deinem Inneren verstehst. Ihre Stimmen sind wie das Rauschen eines Baches, der sanft über Steine plätschert. Es ist eine Sprache, die du nicht bewusst gelernt hast, aber du verstehst sie dennoch, als ob sie ein Teil von dir ist. Ein uraltes Wissen, das tief in deiner Seele vergraben lag. Die Riesen erzählen dir von alten Zeiten, als das Tal noch von Menschen und Riesen gemeinsam bewohnt wurde. Es waren Zeiten des Friedens, als die Riesen die Bäume schützten und den Menschen halfen, die Geheimnisse der Natur zu verstehen. Doch dann, eines Tages, kamen die Menschen mit Gier und Eroberungsdrang und das Tal wurde verlassen. Die Riesen zogen sich in den dichten Wald zurück, ihre Präsenz wurde von den Menschen immer mehr vergessen. Und so blieb das Tal für Jahrhunderte verborgen, ein Ort, der nur noch in den Flüstern der Bäume und dem Gesang des Windes lebte. »Warum bist du hier?« fragt der größte der Riesen, seine Stimme wie der Donner eines fernen Sturms. »Hast du den Mut, den Fluss der Zeit zu verändern?« Du spürst, wie eine Antwort aus deinem Inneren aufsteigt, eine Antwort, die du nicht bewusst geplant hast. Du hast den Mut zu lernen. Du möchtest die Geschichte des Tals verstehen, die alten Geheimnisse wieder entdecken und den Riesen helfen, ihr Erbe zu bewahren. »Wir haben lange gewartet«, flüstert ein anderer Riese, dessen Augen in einem tiefen Blau erstrahlen. »Und die Zeit für das Wissen ist gekommen. Doch weißt du, junger Reisender, dass Wissen seinen Preis hat?« Die anderen Riesen nicken, du spürst den Hauch einer Warnung in ihren Worten. Doch du bist entschlossen, mehr zu erfahren. »Was ist der Preis?« fragst du, und deine Stimme klingt fest, obwohl du das Gefühl hast, dass der gesamte Wald in diesem Moment die Antwort kennt. Die Riesen blicken sich an, ihre Blicke scharf und weise. Dann schauen sie dich wieder an. »Der Preis ist, die Geschichten des Tals zu bewahren«, sagt der größte der Riesen. »Du musst uns helfen, dass die Geschichte nicht verloren geht. Du musst der Hüter des Wissens werden, der das Tal und die flüsternden Riesen in Erinnerung hält. Ein sanfter Wind weht durch die Bäume und du kannst ein leises, melodisches Flüstern hören. Es ist die Sprache der Riesen und mit jeder Bewegung der Äste spürst du die Geschichten der alten Zeiten dir näher kommen. Es ist, als ob die Bäume selbst die Vergangenheit in ihren Ästen tragen und jedes Blatt ein Fragment einer längst vergessenen Geschichte ist. »Du bist derjenige, der das verborgene Tal wieder sichtbar machen kann«, sagt der Riese mit den blauen Augen. »Doch denke daran, du musst in der Stille hören, in der Dunkelheit suchen und in der Ruhe verstehen.« Plötzlich spürst du,
die Erde unter deinen Füßen zu vibrieren beginnt. Die Riesen erheben sich langsam und majestätisch, ihre Bewegungen sind sanft, aber kraftvoll. Du siehst, wie ihre massiven Gliedmaßen sich in der Luft wiegen, als ob die Bäume selbst mit ihnen in Harmonie tanzen würden. Der Wind weht stärker, du weißt, dass es Zeit ist, deinen Platz als Hüter der Geschichten einzunehmen. Die Zeit des Wissens ist gekommen, flüstern die Riesen im Einklang. Schreibe deine eigene Geschichte und trage sie in die Welt hinaus. Doch vergiss niemals das verborgene Tal der flüsternden Riesen. Ein plötzliches Geräusch lässt dich aufhorchen. Der Wind hat sich gelegt und die Welt scheint für einen Moment stillzustehen. In der Luft liegt eine unerklärliche Spannung, als ob sich die Zeit selbst einen Augenblick lang zurückgehalten hat, um dir eine Wahl zu lassen. Doch du weißt, dass es keine Wahl gibt. Die Geschichten müssen weitergegeben werden und du bist derjenige, der sie trägt. Die Riesen bücken sich nun und der größte von ihnen reicht dir eine Hand, so groß wie ein Baumstamm. Du ergreifst sie und spürst eine enorme Kraft, die aufsteigt, als ob du mit der Erde selbst verbunden bist. Die Riesen neigen ihre Köpfe, als wollten sie dir ihren Segen erteilen. Und so gehst du weiter immer tiefer in das Tal, wo die Geschichten der Riesen in den Wäldern verborgen liegen, darauf wartend, dass du sie wieder entdeckst und weitergibst. Der Wind trägt die Worte der Riesen zu dir. Und du weißt, dass du nun ein Teil dieser alten Geschichte bist. Du hörst das sanfte Flüstern des Windes und das Rauschen der Bäume. Die Stimmen der Riesen niemals ganz verschwunden sind. Du wirst ein Bewahrer der Geschichten, ein Hüter des Wissens. Und während du weitergehst, ist das Tal um dich herum lebendig, als ob die Bäume und die Erde selbst sich an dich erinnern. Das Tal der flüsternden Riesen lebt weiter. Und du wirst die Geschichten der Vergangenheit mit der Welt teilen, damit sie niemals vergessen werden. Nun nutze auch du diese entspannte Umgebung, um selbst auch in die Welt der Träume einzusinken. Viel Spaß bei den Klängen der Nacht.